Musik Der September von Erich Kästner. Das ist ein Abschied mit Standarten aus Pflaumenblau und Apfelgrün. Gold, Lack und Astern flackter Garten und tausend Königskerzen glühen. Das ist ein Abschied mit Posaunen, mit Erntedank und Bauernball. Kuhglockenläuten ziehen die braunen und bunten Herden in den Stall. Das ist ein Abschied mit Gerüchen aus einer fast vergessenen Welt. Mus und Gelee kocht in den Küchen, Kartoffelfeuer qualmt im Feld. Das ist ein Abschied mit Getümmel, mit Huhn am Spieß und Bier im Krug. Luftschaukeln wollen in den Himmel. Doch sind sie wohl nicht fromm genug. Die Stare gehen auf die Reise. Altweiber Sommer weht im Wind. Das ist ein Abschied laut und leise. Die Karussells drehen sich im Kreise. Und was vorüber schien, beginnt. Gute Nacht.